für unseren Konferenzraum würden wir euch gerne zeigen, wie wir unser neues Produkt, das Spuckschutzglas, aufstellen. Und er zeigt es gerne vor. Ganz einfach, wir stellen zuerst die 2 Holzständer her, nehmen das Glas und das passt hier perfekt rein. Flexibel und wir können es da aufstellen, wie wir es brauchen und können so den Schutz gewährleisten.